Willkommen bei der Simplify Complete. Muss man wirklich jeden Tag etwas anderes anlegen? Blamiert man sich, wenn man zweimal hintereinander das gleiche Kleid an einem Anlass anlegt? Ich würde sagen, niemand merkt es. Und wenn es jemand merkt, wen interessiert es? Wir sind ja schliesslich keine Celebrities, die auf keinen Fall dürfen auf dem roten Teppich ertappt werden mit einem Kleid, das vielleicht sogar jemand anders schon hat. Darum machen Sie sich doch eine Garderobe, wo Sie sich jeden Tag drin wohlfühlen und dann darum die Kleider auch jeden Tag wieder anlegen können. Täglich das Tenue wechseln, das muss man nur, wenn man einen mittelmässigen Kleiderstil hat, wo man sich nach einem Tag nicht mehr wohlfühlt drin. Wenn Sie sich sorgfältig aussuchen, was in Ihrem Schrank soll hängen, dann können Sie locker die ganze Woche mit dem gleichen Tenue rumlaufen und jeden Tag sich wohlfühlen und ja, die Leute finden es in Ordnung. Vielleicht sogar, wenn man es merkt, solange es nicht stinkt, interessiert es eigentlich niemand.